Vormarsch! Da ist Obertshausen. Beide Mannschaften mit gut 30 Spielern. Und Mike, 57. Oberhausen Blitzers. Here we go. Wir sind kurz vor dem Kickoff. Fans, der Blizzards ist startbereit. Inside-Lauf für den ersten zu bekommen.
Er ist gut unterwegs. Sehr gut unterwegs. Ja. Und damit ist man schon in der Hälfte der Fighting Formers. Ein Sweep, sozusagen ein Lauf. Stanley Lee, die Nummer 27, der Ballträger. 2004. Oh, schade. Passversuch. Gang Tackle, ging's richtig. Vierter Versuch wird ausgespielt. Kommen wir gleich dazu. Vierter und noch ein bisschen. Powerlauf. Adlige erster und 10. Das Down hat geklappt. Oh, und wir klopfen an die Endzone. Auf geht's. Let's go, Let's go offense. Das war eine Hälfte Distanzstrafe. Ja, fing sie besser. Powerlaufversuch durch die Mitte. Jetzt geht's los. Noch 8 Yards bis zur Endzone. I-Formation. Powerlauf durch die Mitte. Oh, kurz vor der Endzone gestoppt. Gestoppt und einen neuen ersten Versuch macht, das heißt automatisch 4 Versuche jetzt, um in die Endzone. Und das macht natürlich viel mehr Sinn und viel mehr Spaß und erhöht die Wahrscheinlichkeit um ein Vierfaches logischerweise. Also, erster und Goal von der 1-Yard-Linie. Und sah aus wie ein Quarterback Sneak und Touch. Wird's gezeigt. Ich will nicht zu kommen und nach wie vor nur noch ein paar Zentimeter. Eine Balllänge. Okay, jetzt aber, alright. Piety. René Peretz. Piety ist gut. Jawohl, here we go. Kurz vor dem Kickoff. 7:0. Aufgenommen von der Nummer 4, wenn ich das richtig gesehen habe, der Nummer 8, Fabian Hachenbier. Und gleich ein Handoff. Und ein Scramble, sozusagen ein Versuch der Nummer 4. Ein schönes Play-Action, muss man an dieser Stelle sagen. Gut angetäuscht vom Quarterback. Und rund 46 oder 47 Jahre klein. Erster und 10. Versuch, ein Lauf, Spielzug, wieder über die Nummer 34. Macht die Sache natürlich dann für die Offense der Formers ein bisschen leichter. Erster und rund 5 Yards. Sensationell gut aufgepasst von der Defense.
Wieder ein Passversuch. Und wieder komplett auf die Nummer 80 der Fighting Farmers, Matthias Dresser, wenn ich das richtig sehe. Und das ist auch wieder ein Complete Pass gewesen. Und das ein Rollout vom Quarterback auf die linke Seite. Wieder ein Rollout vom Quarterback, aber diesmal gut getackelt. First and goal für die Fighting Farmers Offense. Hier ist schwer einzig. Und gleich weiter mit dieser Fighting. Powerlauf durch die Mitte, würde ich mal sagen. Platz, das heißt Two-Point-Conversion wird versucht, um 2 Punkte zu bekommen und auch in Führung zu gehen. Handoff auf Lauf. die Nummer Und der ist durch. Das gibt's nicht. Schön geblockt. Ja, schön. Sehr toll. Wunderbar. Aber das ist ja erst die zweite Geschichte. Was das jetzt? Aha. Fighting Farmers führen also im Moment 8 zu 7. So ein bisschen auf die rechte Seite zu laufen und dann hat er einen Cutgriff zurück. Jetzt erstmal 2. und rund 6, 7 Yards. Ein Handoff, aber in dem Fall muss man sagen, hat die Defense 3. und 8. Konzentration. Passversuch. Oh, schade. Jedenfalls. Okay, Trice immer noch auf den Platz. Kommen gleich nochmal drauf zurück. Das funktioniert. Ja, aber den kann ich trotzdem. Hand. Oh, der kommt richtig schön. Schönen Roll, den er genommen hat. Zugunsten der Blizzards und zwar bis an die 6-Yard-Linie. Es geht gleich weiter. Vielen Dank an die Cheerleaders der Blizzards. Dankeschön, kleinen Applaus. Sehr gut. Machen gleich weiter mit dem Song nach dem Spielzug. Fabian Hachenberg als Quarterback nach wie vor für die Farmers auf dem Platz. 1. und 10. Oh, ein Fumble, oder? Habe ich das richtig gesehen? Ja. Ein Fumble an dieser Stelle.